Hallo und herzlich willkommen in meinem kreativen Schuhatelier. Ich bin Sarah, vielleicht kennt ihr mich auch von Instagram als Sapri Design. Und ich zeige euch heute, wie ihr diese coolen Jeans-Hausschuhe für eure Kinder selber nähen könnt. Die sind super für den Kindergarten oder auch für zu Hause. Und das Allerbeste ist, dass wir für dieses Bottichs-Modell gar keinen Stoff kaufen müssen, sondern einfach alte Jeans upcyclen können. Folgendes Material benötigt ihr dazu. Ein Paar Kids-Botti-Sohlen. Sie sind super flexibel und dennoch robust, sodass ihr sie als Haus- und als Straßenschuh verwenden könnt. Ihre besondere Form, ihr merkt schon, es gibt kein Links und kein Rechts, erlaubt es ihnen, sich individuell an den Fuß anzupassen. So richtig bequem wird es dann mit den passenden Einlegesohlen. Wir verwenden heute die Variante aus Latexschaum. Außerdem benötigt ihr ein strapazierfähiges Garn, um den Schuh an die Sohle zu nähen, wie zum Beispiel unser Nullrundengarn, eine spitze Sticknadel, Klett-Flauschband, hier reichen euch 20 cm, ein paar Stoffklipse, eine Schere solltet ihr auch parat haben. Ebenfalls müsst ihr euch das Schnittmuster ausdrucken und ausschneiden. Achtet beim Drucken auf das Kontrollkästchen, damit der Schnitt auch die richtige Größe hat. Optional könnt ihr natürlich auch noch Bügelaufnäher, Perlen, Textilfarben oder andere dekorative Applikationen bereithalten. Und auch ganz wichtig, eine alte Jeans, vorzugsweise in Erwachsenengröße, da bekommt ihr nämlich am meisten Stoff raus. Möglicherweise benötigt ihr auch noch ein Bügelvlies. Bei den Jeansstoffen gibt es große Unterschiede. Viele Stoffe haben heute einen hohen Elastananteil, was sie besonders dehnbar und bequem macht. Allerdings ist es für unsere Schuhe besser, wenn der Stoff sich nicht so sehr dehnen lässt. Aber keine Sorge, wenn ihr durch das Aufbügeln eines Vlies die Elastizität rausnehmt, könnt ihr sie trotzdem verwenden. Das ist übrigens auch für dünne Stoffe ratsam, um sie etwas zu verstärken. Ansonsten zeichnen sich später die Zehen zu stark durch. Am allerbesten eignet sich aber ein echter, schwerer Jeansstoff aus Baumwolle. Pro Schuh solltet ihr jetzt folgende Teile zugeschnitten haben. Das vordere Fußteil einmal aus dem Außenstoff und einmal aus dem Innenstoff. Die Verschlusslasche einmal aus dem Außen- und dem Innenstoff. Und die kleine Schlaufe an der Ferse braucht ihr einmal aus dem Stoff eurer Wahl. Wie ihr seht, habe ich mich entschieden, die verschiedenen Jeansstoffe zu mischen. Und weil der dunkle etwas dehnbar ist, habe ich auf meinen Außenteil noch ein Vlies aufgebügelt. Bei den größeren Kidsgrößen müsst ihr zuerst die Teilungsnaht beim Vorderteil mit 1 cm Nahtzugabe schließen und auseinanderbügeln. Danach geht es für alle Größen gleich weiter. Beim Nähen ist es wichtig, ganz präzise zu arbeiten. Deshalb möchte ich euch noch ein paar Tipps mit auf den Weg geben. Schneidet schon das Schnittmuster ganz akkurat zu, zeichnet alles auf dem Stoff ganz genau ein. Alle Markierungen solltet ihr mit übernehmen. Und beim Nähen auch immer darauf achten, dass alle Kanten genau aufeinander liegen, wir die Nahtzugabe einhalten und dann beim Bügeln alle Kanten gut ausarbeiten. Jetzt können wir mit dem Nähen anfangen. Hier seht ihr, wie ich die Markierungen für den Klettverschluss und die vordere Mitte übertragen habe. Denn als erstes wird das Klettband auf das Vorderteil aus Außenstoff aufgelegt. Achtet dabei auf die Markierungen und näht das Klettband fest. Für etwas mehr Halt am Fuß kann unterhalb der Markierung ein weiteres Stück Klettband angebracht werden. Damit habt ihr mehr Spielraum beim Schließen des Schuhs, was vor allem praktisch ist, wenn der Fuß erst noch ein bisschen in den Schuh reinwachsen muss. Kinderfüße sind sehr verschieden. Auch der rechte und der linke können manchmal unterschiedlich sein. Der eine hat einen hohen Spann, der andere einen breiteren oder einen schmaleren Fuß. Und deshalb ist es gar nicht schlecht, wenn ihr den ersten Schuh als Probeschuh betrachtet und das Klettband noch nicht anbringt und dann beim zweiten Schuh genau wisst, wo es hin muss. Ihr könnt es am Kind dann erstmal testen, wie es sich am besten über den Fuß legt. Und Kinder haben viel mehr Spaß beim Toben, wenn die Schuhe richtig sitzen. Ich nähe den Klettverschluss für meinen Schuh jetzt schon mal an. So, jetzt legen wir den Außen- und den Innenstoff rechts auf rechts aufeinander, ganz genau natürlich, und nähen die
Ausschnittkante, das ist hier der innere Teil, mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Anschließend schneiden wir die Nahtzugabe um einen halben Zentimeter zurück. Damit sich die Rundung nach dem Wenden schöner legt, schneiden wir die Nahtzugabe hier noch 2-3 Mal ein. Als nächstes schließen wir die hintere Mitte. Dafür legen wir den Oberstoff rechts auf rechts und den Futterstoff ebenfalls rechts auf rechts und nähen wieder mit 1 cm Nahtzugabe alles zusammen. Jetzt schneide ich die Nahtzugabe etwas zurück und wende den Schuh anschließend. Als nächstes bügele ich die Kanten aus. Die Ausschnittkante wird noch schöner, wenn wir sie jetzt einmal knappkantig absteppen. Je kleiner der Schuh, desto fummeliger wird das Ganze. An der unteren, noch offenen Kante verbinden wir jetzt beide Stoffe mit einem Zickzackstich und versäubern so die Kanten. Auch bei der Verschlusslasche müssen wir wieder als erstes das Flauschband für den Klettverschluss annähen. Dieses Mal auf den Innenstoff. Da bei mir Innen- und Außenstoff gleich ist, mache ich den Schnellcheck. Passt! Anschließend legt ihr beide Teile der Verschlusslasche rechts auf rechts und näht sie mit 1 cm Nahtzugabe an den langen Seiten und an der Spitze zusammen.
Auch hier könnt ihr die Nahtzugabe wieder auf 1,5 cm zurückschneiden und an den Rundungen nochmal zusätzlich einschneiden, damit die Rundung nachher schöner wird. So, jetzt wende ich die Verschlusslasche und dann bügele ich sie nochmal schön aus, damit alles gut in Form ist. Und genauso wie am Schuh werde ich dann nochmal von der rechten Seite mit einer Naht alles schön absteppen. Das sieht doch schon recht ordentlich aus. Legt nun die Verschlusslasche zwischen die Markierungen am Schuhteil an und fixiert sie mit einem Zickzackstich. Jetzt fehlt nur noch die kleine Schlaufe an der Ferse. Ich habe links und rechts je 1,5 cm nach innen umgebügelt und steppe jetzt die Kante schmalkantig ab. Jetzt legt man den Streifen zur Schlaufe und näht ihn mittig an der Außenseite des oberen Fersenbereiches an. Es ist ganz wichtig, dass die Schlaufe richtig fest angenäht wird, da sie den Kindern auch als Anziehhilfe dient. Im nächsten Schritt verbinden wir das genähte Schuhteil mit der Sohle. Zunächst wenden wir den Schuh auf rechts und befestigen ihn mit Stoffklipsen an der Sohle. Die Fersen- und Fußspitzenmitte dienen euch dabei als Orientierung. Es ist ganz wichtig, dass die äußere Stoffkante dabei bündig auf die obere Sohlenkante trifft. Jetzt brauchen wir noch unser Nullrundengarn und eine spitze Nadel. Um abzumessen, wie viel Garn wir brauchen, habe ich das Garn einmal um die Sohle gelegt und insgesamt 9 Mal die Länge abgewickelt. Das wirkt erstmal sehr viel, ist aber richtig so. Nehmt den Faden doppelt und verknotet das Ende so, dass es gleich nicht mehr durch eins der Löcher an der Sohle passt. Wir starten links von der Fersenlasche und nähen im Festonstich um die Sohle herum. Das heißt, wir stechen von innen durch die Sohle und ziehen den Faden durch die entstehende Garnschlaufe. Dabei immer fest anziehen. Sollte es bei dem dicken Jeansstoff etwas schwerer fallen, verwendet ruhig den altbewährten Fingerhut. So näht ihr nun um die komplette Sohle herum. Lasst aber den Bereich an der Ferse zunächst aus. Jetzt wenden wir unseren Schuh. Am einfachsten ist es, wenn man am vorderen Fußteil beginnt. Ich schiebe meine Hand unter den Stoff und drücke die Sohlenkante an der Spitze nach innen.
So schiebe ich nach und nach die restliche Sohle hinterher. Ihr müsst vielleicht ein bisschen Kraft aufbringen, aber traut euch, die Sohle hält das aus. Der Fersenteil lässt sich dann auch ganz leicht wenden. Wir holen die Lasche erst noch nach draußen und nähen sie dann mit dem Stoff zusammen. Wir beginnen dabei unten und arbeiten uns durch die verbleibenden Löcher. Vor allem bei Jeans benötigt man wieder etwas Kraft. Ich mache es mir etwas leichter und verwende einfach eine Zange. Anschließend fixieren wir den Stoff über die oberen beiden Löcher an der Lasche. Da hier besonders viele Stofflagen übereinander liegen, können der Fingerhut oder auch die Zange wieder sehr hilfreich sein. Wichtig ist, dass der Knoten zwischen Lasche und Stoff versteckt wird, damit er später nicht unangenehm auf die Ferse drückt. Für einen schönen Übergang zwischen Sohle und Schuh müssen wir jetzt noch den Stoff an die richtige Stelle drücken. Dafür eignen sich eine Stricknadel oder ein Kugelschreiber ganz gut. Wir heben den Stoff einfach ringsrum hinter die Sohlenkante. So, die Jeans haben ein neues Leben gefunden und sind jetzt ein kleiner Schuh. Die Latexsohle dürfen wir natürlich nicht vergessen, damit wird es richtig gemütlich. Und jetzt schauen wir mal, ob der Schuh auch gut sitzt. Das könnt ihr natürlich dann zu Hause am lebenden Modell machen. Aber das sieht gut aus. So, perfekt. Natürlich könnt ihr jetzt noch die Bottis-Label annähen. Ich mache das hier mal so provisorisch. Ihr näht die natürlich gut fest. Und Kinder mögen es bunt und haben vielleicht auch Hobbys oder Lieblingsfarben, die sie gerne noch eingebracht haben möchten. Da könnt ihr dann Aufnäher anbringen oder vielleicht ein paar Perlen festnähen. Festnähen ist das Stichwort. Kinder toben so viel. Es ist ganz wichtig, dass ihr alles richtig fest anbringt, damit es auch lange hält. Ich hoffe, mein Tutorial hat euch gefallen und richtig Lust gemacht, es selber mal auszuprobieren und Schuhe für eure Kinder zu nähen. Aber warum eigentlich nur für die Kinder? Ihr könnt euch natürlich auch selber ein paar Jeans-Bottis nähen und noch mehr Jeans recyceln oder upcyclen. Ganz viele Anleitungen und Inspirationen findet ihr auf www.bottis.de und auch überall da, wo ihr Bottis kaufen könnt. Und da die Sohlen sehr robust und langlebig sind, könnt ihr sie immer wieder neu gestalten. Für Frühling, Sommer, Herbst und Winter immer ein neues Modell. Ja, und was haben wir heute wieder gelernt? Schuhe selber machen, es war noch nie so einfach. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.